Geld, Powerbanks, Alkohol, dann wünschst du einen schönen Festival-Summer, Jungs. Mein Name ist Doigen auf Schweizerdeutsch. Besscher, was hast du wieder gemacht? Ja, ja gar nichts gemacht, du Tubus, bist du dich da gewesen mit deinen Trampen-Füssen? Das Loch ist so fett! Man könnte meinen, du sind schon in der Türkei. Geh doch zur Vogelwarte, Sempach, die haben dich sicher gern. Warum meinst du das? Ja, du hast einen Vogel, siehst aus wie ein Vogel und die Pfeife bist auch noch.